Wir müssen einfach mal eine Arschklappe. Ich hätte zum Beispiel geklappt. Echt? Ja, am Darm. Oh mein Gott, man hat mich verschmatzt. LOL. Sag mal was. Hallo, sag mal was, du musst dies sagen. Sag mal was. Kommt YouTube, also benehmt euch. Na, machst du Video? Nein, ich tue nur so. Oh Gott. Sieht aus wie eine Powder. Mit einem Nokia. Halt die Schnauze. Hey, time of my life. Oh Mann, ey. Egal, wir fahren jetzt eh 1,5 Stunden, also eine halbe Stunde. Guck mal, das ist ein Dorftrottel, ganz alleine. Alter, wie einsam und verlassen man sein muss. Ist das so? Ein anderes Lied. Oh, Johannes! Jo, Johannes kommt. Hallo? Hast du gehört, recht hätte für Liebesgefühl? Kann sein. Also wieso wackelt der Zug so? Hat er nichts Besseres zu tun? Weil die Weiber drauf stehen. Weil die Weiber drauf stehen, sagt sie. Ein Paula, Paula, den Ticket drauf. Wo? Johannes, komm mal Platz. Wirklich? Neu dazugestiegen, Johannes. Sag ruhig Hallo. Ja, voll nah, ey. Wie viele Lieder hast du drauf? Hab nicht viele drauf gemacht. Ich habe 48 noch. Kenn ich das? Ja, kenn ich. Oh. Doch so nett, ja? Schöne Landschaft, ne? Wir fahren aus Kassel im Hafen in Stadt Bremen. Doch so geile Qualität, mein Handy, ja? Voll verpixelt. Oh my God. Ich hab die 40 gezeigt, weil die Musik nicht hören. Ja. Voll schön Fahrschein abstempeln. Muss nichts falsch machen, ne? Ja. Ah, jetzt check ich das erste. Oben steht es da, Caro. Da will ich hin. Nee. Ich lese so will ich hin. Hast du gesagt? Wie nein. Nein. Guck mal, wir müssen erstmal einsteigen. Okay, es zieht. Habe ich recht? Ich bin auch im Schild gedacht, wie 11. oder 10. Edward. I want you to let me. Dann fährt dein Bruder und so. Mit dem kenn ich jetzt die weiter. Gleich. Nasensport. Okay, die Stimme ist zu schrill dafür. Was hast du das drauf? Da kannst du voll schlecht mitsingen. Das? Okay, die Text war nicht aber cool oder nicht? Ja. Kannst du die Kamera kaufen? Mein Handy tut's nicht mehr.
kennst regular, ne? Ja, nicht. Normal. Brauchst du so eine Apparatur oder wie das nochmal heißt? Oh, her eyes, just like that, shining. Her hair, was like a key without her trying. She's so beautiful, and I tell her every day. Yeah, I know. When I come to visit her, she won't believe me, and it's so. When I'm she wants to see what I do. When I see your face. Da kenne ich niemanden. Cause you're amazing. Just the way you. Ey, wir sind im bestimmt voll fein. Mir doch egal. Ich bin müde, ich brauch das. Gut. She let me I think it's so sexy. She's so beautiful. And I tell her every day. Oh, you know, I never ask you to change. Okay, you know what I'm saying when I see your face. Ist das okay? Nein oder nicht? Okay, jetzt reicht. Mein Akku muss Spaß.